Herzlich willkommen, schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Heute geht es weiter. Ihr wisst ja, ich bin da gerade dabei, meinen Kellerraum etwas aufzupimpen. Das Ganze soll so ein bisschen aussehen wie eine Jagdhütte, wie eine Waldhütte. Und da darf natürlich auch, nachdem ich jetzt die Wände hier fertiggestellt habe, ein Kamin nicht fehlen. Ich habe hier schon mal eine Aussparung. Der Kamin soll elektrisch betrieben werden. Das Ganze mit einem Fernseher. Ich möchte es jetzt nicht auf herkömmlichen Wegen mit einem Dampf oder so erzeugen, sondern mit einem Fernseher. Strom liegt an. Mal sehen, was daraus wird. Ich habe jetzt hier mal mit Fugenmörtel eine Verfugung angedeutet, aber es soll schon recht rustikal wirken, deswegen habe ich hier viele Sachen auch offen gelassen. Zum Beispiel habe ich hier auf dieser Seite gar keinen Mörtel drin. Das Grundgerüst ist jetzt fertig. Ich werde mir noch hier oben jetzt einen Holzrahmen basteln. Ob man die Steine jetzt hier noch weiter rübergeführt hätte, ja, wäre wahrscheinlich auch noch sehr interessant gewesen. Allerdings habe ich jetzt keine Steine mehr. Und ich habe jetzt auch keine Lust mehr, welche zu besorgen. Also mache ich hier einen Holzrahmen, eine Blende davor und dann kann der Fernseher hier auch schon rein. Der Holzrahmen ist jetzt fertig und jetzt ist der Plan, dass man jetzt hier eine Blende vormacht. Jo. So sieht das Ganze in etwa aus. Das muss ich natürlich noch festschrauben. Hier mit einer Blende vor. Und jetzt muss ich nur noch zusehen, dass ich das Ganze jetzt hier auf diesem Holzrahmen noch befestige. Und das Ganze sind jetzt alte Palettenhölzer, aber es soll ja auch ein bisschen rustikaler aussehen. So habe ich jetzt eine Tischplatte, wenn man so will, zum Abnehmen. So, damit das Ganze ein bisschen authentischer aussieht mit Ruß. Einfach eine Spraydose schwarz. Ja, jetzt muss Mutti natürlich ein bisschen mitleiden. Es riecht nämlich ganz schön. Mache ich natürlich auch innen. Etwas weiter oben. Das Ganze habe ich natürlich auch bei der Abdeckung gemacht. Schön mittig. Aufgelegt hat es dann diesen Effekt. Sieht aus, als ob hier Ruß dran wäre. Genauso soll es sein. Dann stelle ich den alten Fernseher rein. So, damit das Ganze jetzt noch echter aussieht, machen wir natürlich echte Asche rein. Ein paar Kohlestücke. Stellen eine Art Gitter drüber. So. Und noch mehr. Und jetzt zu dem letzten Schluss noch. Ich habe hier ein paar Holzreste gehabt, die habe ich jetzt so angeordnet, als ob hier ein Feuer brennen würde. Der Kamin ist jetzt soweit durchgetrocknet, die ganzen Fugen
Und ich habe hier unten noch mal eine Leiste angebracht, damit die Asche nicht herausfällt. Habe hier noch mal ein Stückchen Edelstahlblech, was ich noch hatte. Das kann man hier noch vorlegen, als ob es so aussehen würde, als ob hier ein echtes Feuer brennen würde. Und so sieht das Ganze tatsächlich fertig aus. Fast fertig, denn es fehlt natürlich noch oben wieder die Umrahmung. Jetzt wird sich der eine oder andere schon gefragt haben, wieso jetzt hier hinten tapeziert worden ist und weshalb hier diese Aussparung ist. Ganz einfach, es war eine einfache Fehlplanung. Ich habe hier schon tapeziert gehabt, dann aber bemerkt, es sieht mit dieser Holzvertäfelung hier an dieser Wand besser aus. Wie es komplett dann aussieht, zeige ich euch natürlich noch. Diese Aussparung hier hatte ich mir eigentlich so gedacht, dass der Fernseher so weit wie möglich nach hinten kommt. Aber dann letztendlich festgestellt, dass wenn der Fernseher etwas weiter in den Raum steht, weiter in den Kamin hinein, dass dadurch dieser 3D-Effekt noch ein bisschen besser zur Geltung kommt. Deswegen diese Aussparung und deswegen ist dahinter auch tapeziert. Der fertige Kamin. Der Effekt ist der Hammer. Ich freue mich so sehr. Das sieht sehr, sehr realistisch aus. Auch wenn es jetzt hier vielleicht auf diesen 2D-Fernsehmonitoren nicht so ganz rüberkommt. Habe hier noch ein bisschen Deko. Das darf natürlich nicht fehlen. Hier kommt noch ein bisschen Brennholz hin. Das habe ich jetzt noch nicht, kommt aber noch. So. Ein Ascheeimer mit übrigens echter Asche. Der geneigte Beobachter wird wahrscheinlich schon bemerkt haben, dass es eine Kuriosität ist, ein Fell auf einen Kamin zu legen. Insbesondere wenn diese Kaminverblendung auch noch aus Holz ist. Macht man natürlich nicht bei einem echten Kamin, ist ganz klar. Ich nenne es einfach mal künstlerische Freiheit. Sieht doch trotzdem ganz nett aus. So, der Kamin ist jetzt endlich fertig. Komplett so, wie ich es mir vorgestellt habe. So, wie es sein sollte. Das Ganze ist ein eigenes Projekt gewesen. Ich habe sowas vorher noch nicht gesehen. Wahnsinn. Natürlich habe ich den Kamin so nachgebaut, ganz klar. Aber das mit dem Fernseher, das war eine eigene Idee. Betrieben wird das Ganze mit einem USB-Stick. Da ist halt ein Feuer drauf. Das geht ein paar Stunden. Und dann kann ich hier selber noch ein paar Stunden auch verbringen unten, ohne dass das Feuer ausgeht, ohne dass ich hier Geruchsbelästigung habe, ohne dass ich hier Angst haben muss, dass ich irgendwas abfackel. Das ist schon nicht schlecht. Das ganze Zimmer hat noch so ein paar Kleinigkeiten. Ja, da müssen noch ein paar Sachen noch gemacht werden. Daher bleibt bitte dran, lasst mir ein Like da, vielleicht sogar ein Abo. Ich freue mich, wenn ihr wieder mit einschaltet. Bis dann und ich hoffe, wir sehen uns.